O Gott, du frommer Gott, du prunkvoll guter Gaben, an dem nichts ist, was ist, von dem wir alles haben, gesunden Leib gib mir, und dass in solchem Leib ein unverletzte Seel und rein Gewissen bleib. Gib, dass ich tu mit Fleiß, was mir zu tun gebühret, wozu mich dein Befehl in meinem Stande führet. Gib, dass ich tue bald, zu der Zeit, dass ich soll, und wenn ich's tu, so gib, dass es gerate wohl. Hilf, dass ich rede stets, womit ich kann bestehen. Lass kein unnützlich Wort aus meinem Munde gehen. Und wenn in meinem Amt ich reden soll und muss, so gib den Worten Kraft und Nachdruck und Verdruss. Find sich Gefälligkeit, so lass mich nicht verzagen. Gib einen Heldenmut, das Kreuz hilf selber tragen. Gib, dass ich meinem Feind mit Sanftmut überwind. Und wenn ich Rat bedarf, auch guten Rat erfind. Lass mich mit jedermann in Fried und Freundschaft leben. Soweit es christlich ist, willst du mir etwas geben an Reichtum, Gut und Geld. So gib auch dies dabei, dass von unrechtem Gut nicht untermenget sei. Soll ich auf dieser Welt mein Leben höher bringen, durch manchen sauren Tritt hindurch ins Alter dringen, so gib Geduld von Sünd und Schanden mich bewahr, dass ich ihn mit Ehren trag, all meine grauen Haar. Lass mich an meinem End auf Christi Top abscheiden, das Seele nimmt zu dir hinauf zu dieser Freunde, denn lieb an Räumland gönn, bann seiner Eltern Grab, auf dass er seine Ruh an ihrer Seite hab. Wenn du die Toten wirst, an jedem Tag erwecken, so tu auch deine Hand zu meinem Grab ausstrecken. Lass hören deine Stimme und meinen Leib wach auf und führ ihn so schön verklärt zum auserwählten Hauf.